Sind Sie auch der Meinung, dass Zauberer gerade gut genug sind, um auf Kindergeburtstagen aufzutreten? Dann werden Ihnen diese vier jungen Profimagier jetzt das Gegenteil beweisen. Nach dem Erfolg Ihrer ORF-Serie Magic Mushrooms treten die vier Zauberschwammerl nun mit einer neuen Bühnenshow im Bienerkabarett Simple auf. Mit modernen und originellen Tricks sagen sie dem schlechten Image der Zauberkunst den Kampf an. Die Zauberei hat überhaupt ein sehr verstaubtes Bild in Österreich generell. Man stellt sich unter einem Zauberkünstler meistens einen alten Herrn mit Frack und Zylinder vor, der bunten Seidentücher hervorgezaubert und Tauben erscheinen lässt. Und in Wirklichkeit ist das gar nicht so. Zauberei kann auch frech und modern und lustig sein. Die meisten Leute sind immer sehr überrascht, wenn sie sehen, dass es auch anders geht. Es wird aber zusehends schwieriger, das Geheimnis um die Zauberei zu wahren. In Enthüllungsshows werden die Tricks hinter den Zauberkunststücken verraten und im Internet finden sich dutzende Websites, die Zaubertricks erklären. Nur die Tricktechnik zu kennen, heißt noch lange nicht, dass man weit weg davon, dass man das Kunststück auch vorführen kann, präsentieren kann, was sehr wichtig ist und vor allem dann wirklich so zu bringen kann, dass das Publikum sagt, unglaublich. Eben diese Aussage dabei ist ganz einfach, man muss nur wissen, wie es geht. Ja, das ist wie das Kamasufra zu lesen oder Joy of Sex und dann glaubt man, man ist ein großartiger Liebhaber. In ihrer Show setzen die vier smarten Zauberpilze auf eine Mischung aus Magie, Comedy und Illusionen. Angst, entzaubert zu werden, haben sie nicht. In Wirklichkeit, glaube ich, wollen die Leute staunen und sie werden das Geheimnis wieder vergessen. Sie sind nicht interessiert, wie Dinge funktionieren. Vielleicht für das erste Mal aus Interesse, aber in Wirklichkeit ist das Staunen so ein Gefühl, das man ganz gerne sich bewahren möchte. Aviso empfiehlt, lassen auch sie sich ihr Bewusstsein erweitern. Von den Magic Mushrooms am nächsten Sonntag und am 27. September im Cabaret Simple in Wien.